Guten Morgen. Herrlicher Morgen. Also das ist einer der schönsten Morgen in letzter Zeit. Es ist hoch. Ich bin in ein Loch getreten, in ein Maulwurfloch hier im Feld. Gibt es Löcher. Die Hunde graben auch. Ja, ja. Da wollte ich mich gerade freuen. Schon sitze ich im Loch. Ja, was wollte ich euch heute erzählen? Erstmal, dass es Sommer wird und ich die Heizung abgestellt habe und ich mich wahnsinnig freue über das schöne Wetter. Und ich habe gestern ja über Jupiter gesprochen und über die Fülle, die er uns bietet, in jeder Form. Die Fülle von Leid, die Fülle aber auch von Freude. Und heute ist es mir nach Freude zumut. Ah, ist das schön. Hier Löwenzahn und links alles dieser gelbe, goldgelbe Raps. Unfassbar. Und es ist grün und gelb und der Himmel ist blau. Also tatsächlich herrlich. Ich muss immer mal auf den Boden gucken, dass ich nicht wieder in ein Loch falle. So, Jupiter. Jupiter, wie gesagt, bringt eben auch die Freude ins Herz und das Glück und den Optimismus. Und das haben wir alle immer wieder so nötig, unser Herz zu öffnen und an den kleinen Dingen zu freuen. Die kleinen Dinge sind zum Beispiel schönes Wetter, gut geschlafen. Ist das nicht herrlich? Kann man denn einen besseren Tag anfangen als nach gutem Schlaf und dann lässt die Sonne scheinen und man geht raus und spaziert durch ein Feld? Was will man mehr? Was will man eigentlich mehr? Wir haben doch hier alles. Wir haben es schön hier in diesem Europa, auf dieser Welt, in diesem Köln, in diesem Rondorf, wo ich lebe. Das Gefühl, dankbar zu sein, das kommt mir jetzt ganz, ganz groß. Das Gefühl, Freude empfinden zu dürfen, einfach, dass ich hier bin, in diesem Leben, ohne heute großartig was dafür zu tun oder zu leisten. Das ist einfach nur schön. Ich wünsche euch einen wunderschönen Karfreitag. Ja, meine Großmutter sagte immer, Karfreitag weint der Himmel. Das tut er heute tatsächlich nicht. Der Himmel jauchzt heute. Also deswegen ist halt scheinbar immer bei meiner Großmutter geregnet an Karfreitag. Nein, wir haben traumhaftes Wetter. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Alles Liebe und Gute. Bis morgen. Tschüss.